Hallo und herzlich willkommen zu meinem ersten Video auf dem Kanal Eddie D's Smart Graveling. Ja, im heutigen ersten Video möchte ich mich um das Thema Kettenwachs kümmern. Das heißt, worauf müsst ihr achten, welche Schritte sind notwendig und was sind die Vor- und Nachteile von Kettenwachs. Okay, dann würde ich sagen, starten wir mal mit den Vorteilen von Kettenwachs und gucken uns das ein bisschen genauer an. Vorteil Nummer 1 ist, ihr müsst in Zukunft weniger Zeit in die Reinigung eurer Kette, eurer Kassette und so weiter investieren, denn Kettenwachs ist in gewisser Weise selbstreinigend und dadurch bleibt nicht mehr so viel Schmutz auf eurem Antrieb hängen. Vorteil Nummer 2 ist, ihr spart Geld. Wieso? Weil der Verschleiß der einzelnen Komponenten durch Kettenwachs deutlich reduziert wird. Grund hierfür ist, dass weniger Dreck an eurem Antrieb kleben bleibt und dadurch wird der Verschleiß bzw. der Abrieb durch Schmutz deutlich reduziert. Denn Sand, Erde und sonstiger Dreck, der wirkt ja in gewisser Weise wie Schleifpapier, und wenn dieser sich nicht auf der Kette sammeln kann und nicht auf der Kassette kleben bleiben kann, dann kann der natürlich auch keinen Unfug treiben und dadurch halten die einzelnen Komponenten viel länger. Ihr müsst sie nicht mehr so häufig tauschen und ihr spart Geld dabei. Vorteil Nummer 3 ist, das Ganze ist eine saubere Sache. Das heißt, ihr bekommt keine dreckigen Finger mehr, wenn ihr aus Versehen an die Kette, an das Ritzel oder was auch immer fasst. Denn das Ganze bleibt auch nach mehreren 50, 100 Kilometern eine saubere Sache. Und das ist doch auch schon mal etwas wert. Gibt es Nachteile? Ja, es gibt auch 2 Nachteile, die mir bekannt sind. Also Nachteil Nummer 1, Kettenwachs ist ein bisschen pflegebedürftiger, wenn es um das Thema Regen oder nasse Fahrten geht. Denn nach einer Regenfahrt müsst ihr bei Kettenwachs darauf achten, dass ihr die Kette mit einem Tuch trocknet. Das heißt, ihr geht einfach mit einem Tuch einmal über die Kette drüben, damit sie trocken ist, und geht einmal mit Kettenwachs drüber, damit der Korrosionsschutz wiederhergestellt ist. Nachteil Nummer 2 ist, Kettenwachs hält nicht so lange durch wie Kettenöl. Das heißt, Kettenwachs müsst ihr im Normalfall nach ungefähr 150 Kilometern neu auftragen. Bei Kettenöl ist es ungefähr irgendwas zwischen 300 und 400 Kilometern. Aber das könnte natürlich auch ein Nachteil sein, denn in diesen 300 bis 400 Kilometern sammelt sich natürlich unglaublich viel Schmutz in dem Antrieb, und dieser wirkt ja wie Schleifpapier dann und fördert dann natürlich wieder den Abrieb und die Abnutzung eurer Komponenten. Also im Grunde ist es vielleicht gar kein Nachteil, aber sollte halt auch mal erwähnt werden. So, das sind die 3 Vorteile und die 2 Nachteile. Für mich war es so, dass die Vorteile überwogen haben und die Nachteile sind für mich irrelevant, denn so häufig bin ich im Regen nicht unterwegs und diese 1, 2, 3 Minuten Zeitaufwand für eine gewachsene Kette nach einer Regenfahrt, die nehme ich gerne in Kauf und profitiere lieber von den 3 Vorteilen. Ob die 3 Vorteile für euch relevant sind oder eher die 2 Nachteile, das müsst ihr natürlich für euch selber entscheiden. Wie immer ist es, jeder muss für sich wissen, was gut ist und was schlecht ist. So, bevor es losgeht, muss ich mich aber bei euch zuerst mal entschuldigen für das Videoformat, was gleich folgt. Ich hatte das Video aufgenommen, um damit ein YouTube Short zu erstellen, habe aber dann im Nachhinein gemerkt, dass das ganz und gar nicht dazu passt. Und ja, da war die Kette aber schon gewachst, gereinigt und alles war schon gemacht, durchgezogen, und ich konnte das Ganze nicht nochmal filmen. Deswegen nicht wundern wegen dem komischen Format, aber es hat auch ein paar Vorteile. Ich kann ein paar Texte, ein paar Bilder einblenden, ohne dass diese stören, und ich verspreche euch, beim nächsten Mal wird alles besser. In diesem Sinne, viel Spaß mit dem Video. Ach so, und noch ein kleiner Hinweis. Ganz zum Schluss des Videos zeige ich nochmal, wie eine gewachsene Kette nach 50 Kilometern aussieht und nach 150 Kilometern. Also da seht ihr dann auch nochmal den reellen Betrieb mit so einem Gravelbike. So, in diesem Sinne, viel Spaß mit dem Video. So, als erstes müssen wir unsere Kette auf das kleinste Ritzel bringen. Dann müssen wir unser Kettenschloss suchen, falls ihr ein Quicklink-Kettenschloss oder ähnliches verwendet. Das findet ihr relativ einfach. Falls das Ganze genietet ist, dann müsst ihr nach 2 Nieten Ausschau halten, die etwas dunkler sind als die restlichen Nieten. Das sind eure eingepressten Nieten und diese solltet ihr auch entfernen. Das heißt, die Kette nicht an einer anderen Stelle trennen, sondern genau an dieser Stelle wieder trennen und dort die Kette öffnen. Nicht wundern, ich habe mir das Kettenglied rot markiert, einfach damit ich es fürs Video schneller identifizieren kann und nicht lange rumsuchen muss.
Das Öffnen der Nieten funktioniert relativ einfach, wenn man so ein Tool zur Hand hat, also so einen Kettennieter oder Kettennieterentferner oder Kettenschlossöffner, wie auch immer. 1000 verschiedene Namen, alle sagen genau das gleiche aus. Vorsicht, wenn ihr den Kettennieter ansetzt, ihr müsst darauf achten, dass die Kette richtig eingespannt ist, also hinten fixiert wird, und dass der Bolzen genau auf die Mitte des Bolzens bzw. der Niete drückt, nicht irgendwie links, rechts oder ähnliches, sondern der muss genau in der Mitte platziert werden. Ansonsten kann es passieren, dass ihr zu viel Kraft verwenden müsst und dadurch der Kettennieter kaputt geht. Das Ganze wiederholt ihr auch mit dem anderen Schloss. Falls ihr danach, wie ich, ein Quicklink einsetzen wollt, dann wiederholt ihr das, wie gesagt, mit beiden. Darauf achten, dass ihr das äußere Kettenschloss entfernt und nicht aus Versehen noch irgendwie das innere entfernt. Als nächstes müssen wir die Kette entfernen. Dabei solltet ihr darauf achten, dass ihr es nicht unbedingt über den Rahmen zieht oder den Rahmen verdreckt. Jetzt solltet ihr die Kette von dem groben Schmutz befreien. Das ist meiner Meinung nach sehr wichtig, damit der Nitroverdünner danach besser seine Wirkung entfalten kann. Das heißt, wenn der ganze grobe Dreck schon mal weg ist, dann kann es besser in die Buchse reinziehen zwischen die Niete und die Hülse und kann dort das ganze Fett entfernen. Nicht wundern, dass die Kette bei mir so sauber ist. Ich hatte sie 1-2 Tage, bevor ich hier dieses Video aufgezeichnet habe, gereinigt. Deswegen sieht sie noch im Grunde aus wie neu. Aber ihr werdet sehen im Verlaufe des Videos, dass die Kette gar nicht so sauber ist, wie sie äußerlich aussieht, denn es steckt jede Menge Dreck der letzten 500-600 Kilometer ungefähr in der Kette drin und diese spülen wir dann mit der Nitroverdünnung raus. Wichtig, verwendete Nitroverdünnung, das ist nicht wirklich teuer, das kostet im Baumarkt irgendwas zwischen 5 und 7 Euro für einen Liter. Deswegen nicht daran sparen und auf irgendetwas anderes zurückgreifen. Holt euch Nitroverdünner und dann wird das auf jeden Fall ein Erfolg werden. Wie gesagt, wichtig ist, dass ihr zuerst mal den groben Schmutz, den Sand und so weiter und so fort entfernt und dann erst das Ganze eintauchen in die Nitroverdünnung. Nach der ersten Reinigung sollte das ungefähr so aussehen wie hier. Also ihr seht immer noch ein bisschen Schmutz, aber den übernimmt dann das Bad. Um die Kette in der Nitroverdünnung zu reinigen, sucht ihr euch ein Einmachglas oder wie hier so eine Tupperdose oder ähnliches und füllt da richtig was rein, damit die komplette Kette bedeckt ist von der Nitroverdünnung. Dann schüttelt ihr das Ganze ein paar Mal richtig, richtig fest hätte ich jetzt gesagt, und wartet dann 10-15 Minuten, wiederholt das Schütteln ab und zu nochmal zwischen diesen 10 bis 15 Minuten. Ihr seht es ja, immer wieder mal schütteln, ein bisschen einweichen lassen, dann wieder schütteln und nach 10 bis 15 Minuten sollte das Ganze dann fertig sein. Nach 15 Minuten Einweichzeit sah das Ganze bei mir so aus. Also ihr seht, die Kette sah äußerlich zwar sauber aus, aber sie war noch komplett verschmutzt. So sollte das nach ungefähr 15 Minuten auch bei euch aussehen. Als nächstes führt ihr das ganze Prozedere noch ein zweites Mal aus, also das Ganze nochmal, die alte Flüssigkeit entfernen, neue Nitroverdünnung in das Glas und dann das Ganze nochmal schütteln und nochmal 15 Minuten einwirken lassen. Und wenn ihr das zweite Mal gemacht habt, dann sollte das Ergebnis so aussehen wie hier jetzt im Video. Also die Flüssigkeit sollte relativ klar sein. Falls es bei euch nicht der Fall sein sollte, dann müsst ihr das Ganze ein drittes Mal wiederholen. Wichtig ist, dass die Flüssigkeit, wenn ihr fertig seid, beziehungsweise wenn die Kette sauber ist, sollte die Flüssigkeit relativ klar sein, denn nur dann ist sichergestellt, dass das ganze Fett und das ganze Öl aus dem Inneren der Lager entfernt ist und erst dann könnt ihr mit dem Wachsen der Kette beginnen. Um sicherzustellen, dass wirklich alles komplett sauber ist, habe ich das Ganze nochmal mit dem Pinsel von beiden Seiten gereinigt, dann das Ganze nochmal grob abgewischt mit einem Tuch und dann müsst ihr das Ganze unter klarem Wasser richtig abspülen. Das heißt, die Kette unter fließendem Wasser richtig abspülen, dann nochmal mit einem Tuch abtrocknen und das Ganze nochmal an der frischen Luft ungefähr 15, 20, 30 Minuten trocknen lassen, also je nach
Wetterbedingungen müsst ihr das ein bisschen länger oder ein bisschen kürzer machen. Aber wichtig ist, das Ganze nochmal mit Wasser ausspülen und dann das Ganze richtig trocknen lassen. Solange die Kette draußen am Trocknen ist, könnt ihr euch um eure Kassette kümmern. Das heißt, zuerst mal die Kassette reinigen. Am besten oder am einfachsten geht es meiner Meinung nach, indem ihr euch ein dünnes Tuch nehmt und das Ganze dann mit Bremsenreiniger richtig feucht macht oder Nitroverdünner. Und dann macht ihr es, so wie ich es hier im Video zeige, einfach das Stofftuch da reinhalten und dabei dann das Rätsel drehen. So wird die Kassette relativ gut sauber. Natürlich müsst ihr den ganz groben Schmutz zuerst mal mit einem Pinsel oder ähnlichen entfernen und dann die Feinarbeiten, so wie hier jetzt im Video gezeigt, mit einem Tuch machen. Ihr solltet natürlich auch nicht das Schaltwerk vergessen, das heißt, die zwei Röllchen vom Schaltwerk müsst ihr auch noch reinigen. Wie gesagt, ich habe es halt 1-2 Tage vorher schon mal gemacht, deswegen sieht das jetzt nicht so gravierend aus, aber trotzdem sammelt sich ein bisschen Schmutz auf dem Tuch und dieser sollte definitiv entfernt werden, damit er nicht wieder auf die frisch gewachste Kette übertragen wird. So sieht das Ganze, glaube ich, ganz gut aus und ist meiner Meinung nach sauber genug, um das Ganze dann mit einer gewachsenen Kette laufen zu lassen. Ja, was ihr auch nicht vergessen dürft, ist natürlich das Reinigen des vorderen Zahnkranzes. Der muss natürlich auch sauber gemacht werden, damit die Kette dann drüber laufen kann. So, jetzt haben wir aber wirklich alles gereinigt. Das heißt, wir haben hinten die Kassette gereinigt, wir haben das Schaltwerk und die zwei Schaltröllchen gereinigt und vorne die Kurbel bzw. vorne den Zahnkranz. Und die Kette ist auch getrocknet und das bedeutet wiederum, dass wir jetzt mit dem Wachsen der Kette beginnen können. Ich habe mich dafür entschieden, die Kette auf dem Tisch zu wachsen. Das heißt, ich habe sie nicht zuerst eingespannt und dann gewachst, sondern ich habe die Kette auf den Tisch gelegt und habe jedes einzelne Röllchen mit Kettenwachs betupft. Ich habe probiert darauf zu achten, dass das Wachs auf die oder um die kompletten Hülsen rumgeht und so richtig schön einweichen kann. Ich habe das Ganze auch noch ein zweites Mal durchgeführt, weil man sieht hier, einige Röllchen bekommen Wachs nur ganz oben ab und verläuft nicht oder verteilt sich nicht um die komplette Hülse. Deswegen habe ich ein zweites Mal nachgewachst und habe halt darauf geachtet, dass wirklich die komplette Hülse mit Wachs betupft wird. Wenn ihr soweit seid und die komplette Kette gewachst ist, dann habt ihr jetzt zwei Möglichkeiten. Entweder ihr lasst das über die Nacht so einziehen. Vorteil dabei wäre, der Wachs kann besser in eine Richtung, also nach unten, einziehen in die Röllchen, oder ihr montiert die Kette nach ungefähr 15 bis 30 Minuten auf euer Fahrrad. Nachteil dabei wäre natürlich, dass das Wachs das Wachs könnte wieder rausfließen. Es ist nicht weiter schlimm, aber wenn ihr die Kette schon demontiert habt, dann könnt ihr das Ganze auch über Nacht auf dem Tisch liegen lassen und erst am nächsten Tag auf das Fahrrad montieren. Das Problem bei der Montage am nächsten Tag ist, dass die Kette relativ hart ist, da das ganze Wachs ja ausgehärtet ist, und dann ist es ein bisschen schwieriger, die Kette auf das Fahrrad aufzuziehen. Wie ihr euch entscheidet, bleibt euch überlassen. Ihr müsst so oder so den überschüssigen Wachs danach entfernen. Das heißt, mit einem Tuch den überschüssigen Wachs entfernen, oder ihr fahrt einfach mit dem Fahrrad nach 8 Stunden mindestens, sollte das einwirken. Nach mindestens 8 Stunden könnt ihr dann mit dem Fahrrad eine kleine Tour machen und dann würde das überflüssige Wachs abfallen. Bei der Montage der Kette ist noch wichtig, ihr müsst darauf achten, dass die Kette in Laufrichtung montiert wird. Normalerweise ist es so, dass die Ketten laufrichtungsgebunden sind. Wie die richtige Laufrichtung ist, das könnt ihr relativ einfach feststellen. Die Beschriftung der Kette, also die Typenbezeichnung und der Hersteller und so weiter, diese ganze Beschriftung der Kette sollte zu euch zeigen. Das heißt, so wie ihr es hier jetzt im Video seht, die Beschriftung sollte sichtbar sein. Und ihr müsst auch darauf achten, dass ihr die Kette richtig um die Schaltwerkröllchen
ja, umwickelt. Am besten, ihr guckt euch das, bevor ihr die Kette entfernt, mal richtig an, wie die aufgezogen ist. Und wenn ihr sie dann wieder montiert, müsst ihr sie natürlich genau so wieder montieren. Falls ihr ein Kettenschloss wie ich verwendet, also so ein Quick-Link, dann müsst ihr auch darauf achten, die sind auch laufrichtungsgebunden. Meistens ist da ein Pfeil drauf zu sehen und dieser Pfeil sollte in Richtung des, ja, wenn ihr fahrt in diese Richtung, wie sich die Kette bewegt, in diese Richtung sollte auch der Pfeil zeigen. Also hier jetzt auf dem Video in die linke Richtung. Wie das Kettenschloss geschlossen wird, habe ich jetzt leider nicht gezeigt, aber im Endeffekt braucht ihr eine Zange, womit ihr Kettenschlösser öffnen und schließen könnt. Alternativ dazu könnt ihr das Ganze auch so machen, einfach Kettenschloss draufsetzen, gucken, dass es in Position ist, dann auf die Pedale steigen, Vorderbremse gedrückt halten und einmal kräftig mit dem Fuß auf die Pedale treten und dann sollte das Kettenschloss einrasten. Ich empfehle euch, macht das Ganze mit einer Zange. Die 11 Euro, was so ein Teil kostet, sind gut investiertes Geld. Ja, wenn das Ganze fertig ist und 8 Stunden oder mehr vergangen sind, dann müsst ihr den überschüssigen Wachs entfernen. Das heißt, entweder mit einem Tuch das Ganze entfernen oder ihr fahrt einfach 10, 20 Kilometer und dann fällt der überschüssige Wachs einfach von alleine ab. Dann hier nochmal 2, 3 Bilder, wie die Kette nach 50 Kilometern aussah. Also ihr seht es nach 50 Kilometer fast ausschließlich nur Waldweg, Schotter, Feldweg und so weiter und so fort. Ist fast gar nichts an Schmutz vorhanden. Natürlich ist ein bisschen was hängen geblieben, aber nicht wirklich viel. Und dann hatte ich das Ganze nochmal mit einem Lappen kurz abgewischt und nach 150 Kilometern ist dann dieses Bild hier entstanden. Auch hier wieder, die Kette sieht selbst nach 150 Kilometern wirklich sehr sauber aus. Also da muss man sich keine Gedanken mehr um die Reinigung und so weiter machen oder um dreckige Finger. Und der Komfort, der dadurch entsteht, ist schon immens. So, ich hoffe, mein erstes Video zum Thema Fahrradfahren hat euch gefallen. Würde mich über einen Daumen hoch und ein Abo sehr freuen. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal. Macht's gut.